Französisch, eine Sprache, 6 Jahre lang habe ich sie in der Schule gehabt. Verstehe aber kein Wort. Die Hure Egüs, Degüs, Hüsli, Kreuzli, was weiß ich. Gopferdammi noch einmal. Französisch ist einer von den vier Landessprachen und ich kann mich nicht mal richtig vorstellen. Ah oui, je m'appelle, oder? Ja, Schulgestell, oder? Komm, schon abfahren. Ein Satz ist mir aber im Kopf geblieben und ich weiß nicht, warum. Sobald mir aber jemand sagt, kannst du Französisch? In meinem Kopf automatisch, ja, la pomme rouge. Ich sag das nicht so beschämend. Ich bin voll stolz drauf auf diesen Satz. Ja gut, ich habe jetzt herausgefunden, dass ich in der Deutschschweiz nicht der Einzige bin, der es nicht checkt. Zum Glück. Ich bin ganz ehrlich, lieber hätte ich irgendwie so Spanisch oder irgendwie Italienisch oder so gelernt. Schreibt mal in die Kommentare, was hättet ihr gerne in der Schule gelernt? Wisst ihr, was auch noch krass ist? Wenn du in der Westschweiz wohnst, also im französischen Teil, darfst du aussuchen, ob du Deutsch oder Italienisch machst. Was nehmen die logischerweise? Nicht Deutsch, Italienisch. Macht ja auch Sinn. Das ist nicht so viel Unterschied. Wieso können wir das nicht, hä? Wieso darf ich nicht Italienisch lernen? Vor allem aber eben die hure Voki-Test. Ja, ich weiss, es ist eigentlich nur auswendig lernen gewesen. Dreimal dürfen raten, wer es trotzdem nicht angeschissen bekommen hat. Schreibt mal in die Kommentare, was für Sprachen ihr alles könnt. Ich bin leider nicht so sprachbegabt, deswegen würde ich auch sagen, ja, merci und au revoir, oder?